Unsere Wanderung beginnt am Spitzingsattel und führt uns auf drei Gipfel: Taubenstein, Rotwand und Hochmiesing. Mitte Oktober liegt der Spitzingsee am Morgen noch lange im Schatten. Aber die Sonne gibt ihr Bestes, den Nebel aus dem Bergwald zu vertreiben. Unterhalb der Schönfeldalm folgen wir dem Weg zum Taubensteinhaus. In den Wiesen blüht die Herbstzeitlose, die zu den Liliengewächsen gehört. Die Kratzdisteln sind längst verblüht. An einem feuchten Standort zeigt die Sumpfdotterblume ihre Zweitblüte. Gegenüber, eingebettet in liebliches Almgelände, liegt die Schönfeldhütte. Jetzt müssen wir diesen weiten Hang hinauf, der einst der obere Teil des Skigebietes Taubenstein war. Am Ende des Hanges erreichen wir den Taubensteinsattel. Im Osten, jenseits des Leitzachtales, liegt der dominante Wendelstein. Erster Gipfel unserer Runde ist der 1693 Meter hohe Taubenstein, der über einen kurzen, gesicherten Steig erreicht wird. Wir umgehen in südliche Richtung den Lempersberg und laufen weiter zur Rotwand. Noch bevor wir das Rotwandhaus erreichen, beginnt der Aufstieg zum Gipfel. Die Rotwand ist mit nicht ganz 1900 Metern Höhe der höchste Gipfel unserer Runde. Im Westen liegen Risserkogel, Setzberg und Wallberg. Es schließen sich Rostkopf, Bodenschneid und Brecherspitze an. Nach Süden reicht die Sicht bis zum Großvenediger. Gegenüber erkennen wir schon unseren dritten Gipfel, den Hochmiesing. Um dorthin zu gelangen, müssen wir zunächst zum Rotwandhaus absteigen. Grimmig schauen die Ruchenköpfe aus. Sie sind ein beliebtes Kletterziel unweit von München. Von Südwesten präsentiert sich der Hochmiesing als runder Rücken. Sein oberer Teil ist von dichten Latschen bewachsen. Endlich ist das Kreuz in 1883 Metern Höhe erreicht. Damit ist der ruhige Hochmiesing nur einen Meter niedriger als die vielbesuchte Rotwand. Die Leitzach fließt zwischen dem Rohen Berg links und dem Marbacher Berg rechts nach Norden. Jenseits des Leitzachtales liegen Breitenstein, Schweinsberg und der dominante Wendelstein. Rechts davon Wildalpjoch und Kaserwand. Der 1838 Meter hohe Wendelstein ist gut an seiner Funkantenne und dem Observatorium zu erkennen. Im Osten, jenseits des Inntals, liegen links der Zahme und rechts der Wilde Kaiser. Der Berg mit der Antenne ist das Kitzbühler Horn. Die Gletscherberge sind Großglockner, Großvenediger und Hochpfeiler. Die Nordwand der Ruchenköpfe. Und ein Rückblick auf die Rotwand. Tief unter uns liegt die Kleintiefentalalm. Über sie führt der Abstieg. Noch ein kurzer Gegenanstieg und das Taubensteinhaus ist erreicht. Von hier sind es knapp 500 Höhenmeter hinab zum Spitzingsee, wo unsere Wanderung begann.